Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Feed the Beast. DX 19 und wir haben ja da schon einiges gefunden da. Ich nehme gerade mal alles wieder mit. Ich habe es mal da deponiert, einfach weil ich es nicht da gebraucht habe. Jetzt zwei Kessel. Holz habe ich, zwei Kessel. Sollte eigentlich lange. Ich wollte Gleis über machen. Da sich aber all die Rezepte verändert haben, wird das länger gehen und wir machen jetzt zuerst uns die Second Base parat. Wobei Base selber wird dann nicht stehen, sondern nur mal Thaumcraft ein bisschen anschauen. Wenn wir doch schon da sind, komm, wir nehmen noch einen Stack Eisen mit. Das kann man immer brauchen. So. Wegen was bin ich überhaupt da hingekommen jetzt? Nein, nicht wegen dem Eisen. Ist ja gleich. Ich wollte ein Gleis machen. Ich zeige euch jetzt mal. Ah, Moment. Wir haben hier Booster Rails zum Beispiel. Okay, Booster Rails brauchen Wooden Railbed und Advanced Rail. Wobei, Wooden Railbeds geht ja noch. Das sind vier von diesen Wooden Tie. Und die Wooden Tie muss man mit Creosote und dem machen. Ist mühsam, ich sag's so. Ich habe jetzt 31 Schienen mal gemacht, aber gleich. Dann Advanced Rail machen wir aus Gold und Redstone. Und dann habe ich das noch entdeckt. Standard Rail gehört auch noch rein. Standard Rail macht man irgendwie aus 8 Tracks. Keine Ahnung, fragen mich nicht. Wobei man diese Tracks wieder entweder aus Stahl macht und einem Stock oder wieder aus einem Wooden Railbed und Standard Rails. Wobei man wieder Standard Rails wieder so muss machen. Also es ist schwer kompliziert und ich begreife es noch nicht wirklich. Das finde ich auch ein bisschen blöd. Darum lassen wir das noch da und laufen einfach wieder rüber. Wir sehen uns auch, wenn wir dort sind, weil es ist nicht sehr spannend, es ist einfach der Weg, wo wir reingehauen haben. He? Bis dann. So. Ich habe mal alles abgerührt, was ich nicht unbedingt brauche gerade. Und das, was ich brauche, habe ich dabei. Wobei ich jetzt noch ganz kurz dort übergehe, ich sollte noch ein paar Bücher mehr haben. Es lange mir nicht ganz. Wir können gerade zusammen mal schauen, was da so hat bei denen. Eventuell noch den Schmied plündern. Also die Bibliothek sieht schon mal gut aus. Das ist, glaube ich, das Imkerhaus noch. Ja, rasch schauen, was der so hat. Nichts, he? Schade. Schmied lebt einmal noch. Wobei, komm, die sind mir egal. Yeah, so geil! Nice! Das ist nämlich genau etwas vom Ersten, was wir brauchen. Wow! Etwas vom Ersten, was wir da brauchen. Ja, nicht schlecht. Die Kiste kannst du behalten, das braucht man nicht. Ich brauche noch den Bibliothekar, wenn es einen hat. Das wäre wirklich cool. Ach, ich glaub's doch nicht, hä? Da in diesen Kleinen hat es eh nichts. Hat es irgendwo einen Bibliothekar rum? Ha. Ui. Ich glaube es nicht. Also wäre es cool, wenn wir irgendwo noch ein paar Schweine würden finden. Ah, sorry. Ich habe wieder beide Musik aktiv. Wenn ich einmal allein spiele, habe ich immer die Minecraft-Musik an. Und dann bin ich eh immer im Skype mit den Leuten am Reden, von dem her. Okay. Dann gehen wir wieder ruhig und fangen einfach an. He? Alright. Ein richtiger Zauberer. Und Thaumcraft ist ein Zaubermod. Wir brauchen einen Zauberstab. He? Für das brauchen wir ein Goldnugget unten dran. Dann kommt der Stab und dann kommt irgend so ein Shard, egal welcher. Wir haben eins Weiss drinnen und jetzt schauen wir mal. Der füllt sich auf. In der Atmosphäre. Moment, wir kommen gerade dazu. Ich brauche jetzt zuerst noch ein bisschen Papier. Und ja, es langt doch vorig. Ich brauche dann nur drei. So. Zack, down. Ein Bücherregal. Das platziere ich irgendwo und jetzt machen wir einen der geilsten Gegenstände vom Namen daraus. Der ist wirklich so lustig, ich habe es erst mal gehört. Hört mal und geniessen es. Wir machen das Tharminamicon. Ka-ching! Schaut da. Tharminamicon. Oh, ich liebe es. Tharminamicon. Okay, und ich öffne jetzt mein Tharminamicon. Und das sieht schon wieder ganz anders aus, als es im Tutorial ist. Wow. Cinder Pearl. Ah, das sind die. Shimmerleaf, Flux, Infused Ore, The Aura, Silverwood Trees, Greatwood Trees und Aspects of Magic. Man kann da alles nachlesen. Ich weiß aber allerdings schon ziemlich Dings. Aspects of Magic geht darum, jeder, wenn man Shift drückt, hat jedes magische Aspekt in sich drinnen. Okay. Die Aura, die Magie-Energie ist überall um. Auch das könnte man lesen. Das ist das, was mein Zauberstab aufgeladen hat. Es ist rundum. Wir cheaten uns nachher einen Gegenstand her, den ich gar noch nicht kann haben, weil ich da noch nichts gemacht habe. Aber gleich finde ich es wichtig für den Anfang. Okay, Tharminamicon. Sag mir, was ist Flux? Da kommen wir dazu, wenn es soweit ist. Wir brauchen als Erstes ein Research Table. Für das brauchen wir ein Table und Scribing Tools. Okay. Table. Voll einfach, hä? Machen wir gerade mal. Wir brauchen dann noch ein bisschen mehr. Zack, Table. Zwei brauchen wir da. Ich dödel. Scribing Tools muss ich dann wahrscheinlich wieder einen Schnitt machen. Da habe ich das Zeug gerade nicht eingepackt. Muss das dann zuerst holen. Wo machen wir den? Machen wir den da? So. Und jetzt, was brauchen wir für die? Ich weiß es eben auch gar nicht, das habe ich vergessen. Glass Bottle, Ink Sac und Federn. Ja, wir sehen uns sonst gerade wieder da. Gut, ich bin wieder da, habe alles geholt und ich möchte noch gerne das Zeug setzen. Flachs, Mais und Henequen. Keine Ahnung, was Henequen ist. Oh, Moment, ganz geschwind. So ist schon besser, he? Also da haben wir Flachs. Mais machen wir da, weil wir am meisten haben. Und noch die drei Henequen. Keine Ahnung, was man mit denen macht. Wir lassen das jetzt mal wachsen, wenn ich nicht gerade drüber schalpe. Oh. Jetzt habe ich gedacht, ich habe Lags, aber doch nicht so schlimm gewesen. Ja, ein bisschen, hä? Das liegt halt daran, er ist eben nicht bei mir, der Server im Moment. Weil ich kann meinen PC nicht 25/7 laufen lassen. So. Okay, wir machen weiter. Ich glaube, man kann es sogar da drinnen formen. Ich weiß nicht, ob es darauf ankommt, wie. Nein, es kommt nicht darauf an. Scribing Tools. Das legen wir einfach da drauf. Und, wow, das sieht sehr schön aus. Wir haben ein Research Table. Da so ein komischer Kreis, eine Lupe und so. Da kann man so Zeug rein tun. So, hä? Was läuft? Öffnen wir mal das Tharminamicon. Scribing Tools, Arcane Work Table. Wo haben wir's? Research Table. Genau. Wir müssen Papier noch rein tun. Mal eins. Wir können jetzt mal da Kohle. Das Papier gehört da rein. Und jetzt kann man da mal Kohle rein. Jetzt sehen wir da die verschiedenen Sachen, die es drin hat. Und das hat schon wieder neue drin. Im Tutorial war da noch ein Stein gewesen. Jetzt ist es Feuer, Hitze, Brennen, Ignis, Power Energy, also Power. Was heißt Power? Kraft, Energie, Stärke, Potentia, Lignum, ja. Jetzt können wir da erforschen. Unknown Theory. Es könnte etwas geben daraus. Oh. Obscurus. Wir wissen noch nicht genau, welches das wir brauchen. Oder welches das in diesem Rezept enthalten ist. Was für Rezept das es gibt. Im Moment sind uns diese Sachen sozusagen bekannt. Wir wissen, dass es das gibt. Aber wir wissen nicht, wie herstellen. Das muss man dann eben errätseln. Im Moment ist alles unbekannt. Ich weiß nicht, welches, dass ich jetzt von denen am Erforschen bin. Müssen wir weitermachen. Oh, es hat Feuer drin und es ist 50% komplett. Da könnte man noch umschalten. So ist die Chance niedrig, dass etwas verbraucht wird, aber auch niedrig, dass da etwas weitergeht. So ist alles hoch. Hoch, dass etwas verbraucht wird, und hoch, dass etwas da passiert. Ich behalte es auf niedrig. Oh. Wir wissen, es hat etwas Zweites drin. Wir wissen immer noch nicht, um was es geht. Okay. Baum ist es schon mal nicht. Und Feuer ist es. Da ist mir auch nicht klar. Wahrscheinlich hat es das auch drin. Jetzt schauen wir mal, haben wir noch irgendwo so etwas, wo die Stärke drin hat? Sieht nicht danach aus. Was könnte denn die Stärke überhaupt noch drin haben? Ja, egal, wir machen sonst mal noch weiter. 75%. Okay, wir wissen, es ist Potentia. Und wir wissen, wir erforschen Nitor. Was ist das? Das habe ich im Video gesehen. Sonst wüsste ich es auch nicht. Okay, Ignis ist komplett, das aber noch nicht. Und da wir da gerade in der Kohle drin haben, machen wir doch das auch noch gerade. Okay. 75, 50. Und jetzt haben wir den Text entschlüsselt. This glowing flame seems to be fueled by magic itself. Also, die glühende Flamme und glowing, Glowstone, oder? Da kommt einem gerade ein bisschen. Ich weiß es eben schon, leider. Die anderen werden wir dann zusammen erforschen, die ich nicht weiß. Ja, wir können gleich noch weitermachen mit dem. Jetzt, bam. Von denen haben wir 100. Ups. Könnt nichts mehr machen. Wir wissen, das eine ist noch unbekannt. Ja? Glowstone habe ich leider keine dabei, das heisst, ich muss jetzt nochmal zurück. Aber erst nachher. Jetzt tun wir die Forschung mal auf die Seite legen, weil das Nitor müssen wir dann auch noch herstellen. Das machen wir mit so einem Crucible, heisst es, glaube ich. Also zuerst ist es ein Cauldron. Den setzen wir mal dahin. Jetzt, ich mache noch einen Stein rundherum. Wir werden dann noch sehen, warum. So. Aha, ja, whatever. Gut. Und da tun wir einen Stein her. Jetzt, das ist ganz normales Ding, aber mit unserem Zauberstab können wir. Palim! Der ladet sich dann wieder auf. Jetzt ist es ein magischer Crucible. Wir können da Wasser reinfüllen. Ich habe da meine Quelle, die ich immer wieder holen. Später können wir dann das auch noch automatisieren. Und wir brauchen noch eine Hitzequelle. Ich nehme in diesem Fall Lava, man kann aber auch einen brennenden Block nehmen oder sonst irgendwas, wo halt einfach Hitze generiert. Dann müssen wir einen Moment warten und jetzt fängt das Wasser an blubbern und wir sind bereit, um magische Sachen herzustellen. Leider wissen wir noch nicht. Darum sehen wir uns gerade später wieder. Bis dann. Bin wieder zurück und habe den Glowstone im Gepäck. Jetzt, was ist das Eis? Keine Ahnung. Lachs, Licht, Helligkeit, Tag. Sicht, Vision oder Sehfähigkeit ist, glaube ich, Vision. Und Erscheinung, Appearance, glaube ich. Nein, es ist es nicht. Oder? Also das ist. Doch, es ist. Okay, gut. Komm. Yes! Jetzt haben wir das. Wir haben Discovery, also Entdeckung. Jetzt können wir das mal da anschauen. Oh, jetzt, oh, sorry. Ich wollte es mit euch anschauen, aber wir speichern es jetzt eigentlich so nur im Thaumonomicon. Wenn ihr seht, habe ich da eine grüne Linie hergestellt. Wahrscheinlich kommt als Nächstes dann das ist eine blaue Flamme, keine Ahnung. Gut, wir sehen da nochmal den Spruch. Ist genau das Gleiche wie vorher. Okay, da haben wir noch einen Tipp zusätzlich. Es kostet 5 Vis, das ist das, was da im Zauberstab generiert wird, zum Eis machen. Wir brauchen 4 Ignis, man sieht es ein bisschen schlecht, oder ich sehe es ein bisschen schlecht, 6 Lux und 4 Potentia. Oder Potential. Gut zu wissen. Und man hat auch noch gesehen, sorry, das da, Crucible. Also der da ist das. Wenn wir da drüber gehen, das hat zwei Ignis und zwei Potentia. Wo ist mein Glowstone? Ah, der ist noch da drin natürlich. Und der hat drei Lux. Oder Lux. Das ist schon Blubberle. Und jetzt tun wir einfach reinrühren. Drei. Jetzt hat es sechs, sechs drinnen, oder? Ich brauche zwar nur vier. Mist. Das ist nicht gut. Zwar, wartet, jetzt machen wir einfach. So. Jetzt habe ich 8. Hä? 8 habe ich. Das gibt 2. Sorry, ich habe es auch noch nicht gemacht, eben noch nie. 4. Okay, jetzt sollte ich zwei Niter daraus rausbekommen. Kaching! Nice. Und das Wasser wird natürlich weg gemacht, verbraucht. Okay, Niter, ich habe es noch nie gesetzt oder so, aber die da könnte ich ein bisschen leicht vertragen. Wow! Und das ist eben keine Hitzequelle, also sollte das Eis auch nicht schmelzen. Und das ist wirklich hell. Das wird man dann in der Nacht sehen. He? Nice. Okay, das gefällt mir schon mal sehr gut. Und jetzt kommen wir zum Cheaten. Und zwar brauche ich die Goggles. Hä? Da eben da. Ah, shit, Goggles. Ich habe Google schreiben. Die cheate ich mir geschwind her. Ich weiß noch nicht, wie man sie macht, aber ich möchte euch das zeigen, so tutorialmäßig, und wir rühren es nachher miteinander in die Lava. Versprochen. Das will ich mir dann selber erforschen und alles. Aber jetzt nichts anderes, hä? Wartet mal ab. Schaut unten links. Dort steht ein A für Aura und F für Flux. Die Aura, ich ziehe ja da 50 maximal Weiss aus der Aura. Das wird verbraucht. Wir können das schauen, ich mache mir noch ein paar. Das ist auch noch anders. Machen wir noch zwei. 8, 8, 6, 6. So. Wie ihr seht, habe ich aber auch Baum und Auge drinnen, oder? Jetzt beobachtet mal links unten. Die Aura geht runter, weil mein Stab hat 10 rausgezogen, wir haben 2 Niter gemacht. Und jetzt wird sie wieder aufgefüllt. Wir müssen jetzt mal schauen, wo ist die Aura? Wir sehen sie nämlich mit den Goggles of Revealing. Irgendwo muss die Aura da irgendwie, jetzt ist quasi, dass sie im Berg innen ist. Da ist eine. Das ist aber, glaube ich, eine andere, die schickt es jetzt zu meiner Aura. Nein, es ist unsere. Das ist unsere. In diesem Gebiet Sind wir. Und sie kommt von anderen Auras, wird sie wieder aufgefüllt. Wenn sie voll ist, schickt sie das irgendwie zurück. Und ui, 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 seht ihr die Blitz? Das ist Flux. Das ist nicht gut. Das sind die Bäumli und Augen, die ich nicht gebraucht habe. Ist dort auch noch mal einer im Wasser? He? Wenn das Flux zu hoch wird, die unverbrauchte magische Energie, die nie zu Herren ist, die wird einfach in die Aura rausgesprüht, oder? Wenn es zu hoch ist, baut sie sich zwar selber ab, aber auf eine gefährliche Art und Weise, und zwar, indem dass sie Wisps erschafft. Ich habe erst in Videos Wisps gesehen und ich möchte eigentlich nicht unbedingt einen sehen, weil es hat viele Leute getötet. Sie haben auch nicht so gute Ausrüstung gehabt, vielleicht liegt es auch an dem. Aber, ah, und sie macht gleich das Eisen weg. Aber das ist. Nein! Egal, das ist ganz okay. Das stört mich gar nicht. So, ich würde sagen, wir probieren noch etwas anderes zu erforschen. Und zwar hätte ich gerne mehr Thaumium. Ich habe keine Ahnung, aus was es besteht. Es sieht aus wie ein Eisenblock. Und ich habe ja einen Stack Eisen dabei. Ich weiß es wirklich nicht. Ich habe einen Stahl dabei. Wir können beides ausprobieren. Und zwar tue ich damals Eisen rein. Und den Stahl. Was hat er sonst noch? Ah, der hat auch einfach Eisen und Stahl. Also Eisen und Schmiede. Oder ja, Fabrico. Tun wir da den Kabel rein. Der hat noch Saxum und Fractus. Cleanstone hat nur Saxum und dafür zwei, glaube ich. Das Papier brauchen wir noch. So. Jetzt schauen wir mal. Okay, es ist schon mal etwas. Es verbraucht Stein, es verbraucht wahrscheinlich alles. Okay, Fractus und Metallum. Stahl nehme ich raus. Behalten wir das mal drinnen. Okay, es ist Stahl. Gut. Erforschen wir weiter. Okay, zwei andere. Ich mache es jetzt noch auf 100. Gut. Aluminium. Keine Ahnung, ich schmelze es jetzt mal, obwohl es sollte zuerst maceraten, es ist mir jetzt noch gleich. Ja, es geht. Und wir machen uns in dieser Zeit sonst noch etwas anderes. Wir brauchen es noch nicht, wir brauchen es erst, wenn wir das erforscht haben und noch ein anderes Rezept. Aber ich weiß nicht, eben, er zeigt nur, wie das geht. Er hat das eine Rezept gezeigt, das ich jetzt kennt habe. Und jetzt für mich alle Rezepte unbekannt, aber ich weiß sonst noch ein paar Sachen. Jetzt brauchen wir da eine Wand und müssen da wieder rechts klicken. Jetzt wird es ein Zauber-Research Table. Den könnten wir wieder rausnehmen, aber wir brauchen dann drinnen, dass wir etwas machen können. Aus dem Grund mache ich mir einfach kurz einen neuen, oder? Wir können jetzt auch wieder beobachten, wie da Aura wirklich belastet wird, oder? Mit 50, aber auch schnell wieder aufgefüllt wird. Habe ich noch irgendetwas dabei? Gravel und Netherrack. Jetzt schauen wir mal. Solum und Saxum. Ah, Solum ist drinnen, es ist nicht grau. Doch, es ist grau. Okay, nein, es ist nicht drinnen. Baum. Wahrscheinlich auch nicht. Nein, ist auch nicht drinnen. Was hast du anders? Nicht. So, der Ignis. Man weiß nicht, ob Ignis nicht drinnen ist. Ja, komm, ich probiere jetzt einfach mal um. Nein, er ist auch nicht drinnen. Probieren wir noch ein bisschen Lachs und Wischen, obwohl ich es auch nicht glaube, weil es schon in einem anderen Rezept war. Ah, nein. Gut. Habe ich Erde schon probiert? Ja, es hat nur Solum drinnen. Gut, schade. Was hat dann Aluminium? Hat es überhaupt das Rezept? Ah, ja, es ist gut. Schade, es stammt aus einem anderen Mod und hat gar nichts drin. Oh, Kette und Diamant oder so. Ah, das probiere ich nicht. Aber Blaze Powder könnte man noch probieren. Das hat wahrscheinlich Ignis auch drin. Und Brigantium. Alles verbraucht. Ha, Metall. Und wenn wir jetzt den Thaumonomicon führen nehmen, sehen wir, da ist aber erst Metall. Was ist denn? Ah, ist echt das? Nein, Flux haben wir probiert. Ist es echt das? Ist es echt das oder das? Ich habe keine Ahnung. Ich mache mal einen Cut und gehe mal über, gehe alles zusammensammeln, was ich könnte. Und dann je nachdem ist der Part auch vorbei oder ich muss mal auch noch die Zeit anschauen, was ich so alles noch könnte erzählen. Ich glaube, er ist schon mega lang. Also, bis nachher. Oh man, hey, er ist 26 Minuten lang. Ich mache mal den ganzen so lang, aber ich hoffe, es ist alles spannend gewesen. Und ich hoffe, ihr wollt noch mehr Thaumcraft, weil es gibt extrem viel. Ich nehme nochmal Thaumonomicon füre und zeige euch einfach mal etwas, was ich gerne haben würde. Ja! Keine Ahnung, was das könnte sein. Hm? Nein, ich weiß es und es wird uere lässig, aber es geht noch ein Weile und ich hoffe, ihr habt mehr Lust aufs nächste Mal und bis dann. Peace! Thaumonomicon. Oh, fast was vergessen. So. Peace! Thaumonomicon.